Hello classes 7 student. Today we are going to learn from our Lexion 3 course book and Arbeitsbook text. I am going to read out the text for you. The translation of both the text you will find in the description box, and then we will be solving the Übungen below the text. Let's begin. Lexion 3, die Klasse 7a, the class 7th A. Die Klasse 7a, jetzt haben die Schüler die Englischstunde. Herr Wilson kommt. Und die Schüler begrüßen den Lehrer. Er schreibt einen Satz an die Tafel und die Schüler lesen den Satz. Einige Schüler verstehen den Satz nicht. Sie fragen den Lehrer und er erklärt den Satz. Nun diktiert er einige Wörter. Die Schüler finden die Wörter schwer. Was machen sie jetzt? Sie brauchen und benutzen jetzt das Wörterbuch. Peter hat kein Wörterbuch, keinen Fühler und keine Lust. Der Lehrer wiederholt die Wörter. Die Schüler verbessern ihre Fehler und der Lehrer verlässt den Klassenraum. Peter mag weder Englisch noch den Englischlehrer. So this is about the Peter. You can see him in the photo. Now let's read the next page. Der Unterricht ist aus. Jetzt ist große Pause. Die Schüler essen das Pausenbrot und trinken Wasser, Saft oder Limonade. So this is their break. Jetzt kommt Frau Weber. Sie unterrichtet Deutsch. Die Lehrerin ist sehr sympathisch. Die Schüler machen Spiele, lesen Gedichte, singen Lieder, sehen Filme und lernen neue Wörter. Der Unterricht macht Spaß. Peter ist glücklich. Er findet die Sprache interessant und leicht. Er mag sowohl Deutsch als auch die deutsche Lehrerin. Okay, so this was our lesson. Now here some questions they have given. I'm gonna explain you the meaning of this question. First of all, you have to answer the question. Nummer 1. Wer unterrichtet Englisch? Who teaches English? 2. Was schreibt Herr Wilson an die Tafel? What Mr. Wilson is writing on the board? 3. Was lesen die Schüler? What the students are reading? 4. Was versteht den Satz nicht? Es tut mir leid. Wer versteht den Satz nicht? Who doesn't understand the sentence? 5. When fragen die Schüler? Whom does the students are asking? Was finden die Schüler schwer? What do the students find difficult? 7. Was benutzen die Schüler? What do the students use? Some more questions. 8. Wer verbessert die Fehler? Who corrects the mistake? 9. Wen mag Peter nicht? Whom Peter doesn't like? 10. Was essen die Schüler in der Pause? What do the students eat in the break? 11. Was trinken sie? What do they drink? 12. Was machen die Schüler in der Deutschstunde? What do the students do in the German lecture? 13. Was unterrichtet Frau Weber? What Mrs. Weber teaches? Wer ist froh? Who is happy? And last one, 15. Wie findet Peter den Deutschunterricht? So how does the Peter find the German lecture? So with these students, I have written here the answers in full sentence. Make sure you always write the answer in full sentence. Now, this is our Arbeitsheft. From that, we are gonna read now question number 8. It's an unseen text, student.
The meaning of this text you will find in the description box. Let's read the text. Ich esse ein Käsebrot. Toni trinkt einen Wein. Jörg nimmt ein Bier. Thomas isst Pommes frites. Robert bestellt nicht. Macht eine Diät? Nein, hat auch Pech. Hat seine Geldbeutel zu Hause vergessen. Ich bezahle für Robert gern. Ist doch unser Freund. Lehnt aber ab. Nimmt ein Stück Käsebrot, einen großen Stück Wein, keinen kleinen Schluck Bier, eine halbe Portion Pommes und ist satt. Ja, ich glaube ja. So this is the Robert story. Okay. Again I'm gonna read the questions and tell you the meanings. So first one is, was trinkt Jörg? What does he drink? Zwei. Macht Robert eine Diät? So is he doing a diet? 3. Wo bleibt sein Geldbeutel? Where is his pocket or purse? 4. Hat Robert noch Hunger? Does he still hungry? Now, next one is, you have to find out the Gegenteiler, means opposites. Alles is everything. Glück means luck. Annehmen is to accept, and groß is a big. Okay. All these answers you have to find from the text. Third one, you have to ergänze die Lücken mit einem Wort aus dem Text. From the text you have to find out one word and then you have to fill in the blank. First one, isst du gerne Apfel hier, gern einen Apfel? Do you like to eat an apple? 2. Das Kind isst keinen Stück Käse. Okay, so you can just write keinen Käse or kein Stück Käse. Both the options are correct. The child do not eat a cheese or a piece of a cheese or a cube of a cheese. Nummer 3. Ich habe noch Hunger. Ich bin noch nicht satt. I am still hungry. I am not yet full. Nummer 4. Was machst du gerade, Cory? Eine Diät? Cory, what are you doing recently? So, a diet. 5. Frau Braun lehnt die Zigarette ab. Ablehnen is to refuse. Mrs. Brown refused the cigarette. Okay, so with this we have completed our lesson 3 Kurzbuch and Arbeitsbuch text. The grammar we will learn in next video. Till then, choose.